Warte, wie heißt ich auf Steam, Alter? Ja, ich habe ihm drei Hat dir Bildschirme. eine Anfrage gesendet, du Hund. Hast? Bist du der Grisha Yeti? Ja, absolut. Ich denke, mir schafft er's heute noch. Ja. You better love me again. You better love me again. Jetzt mach da mal die Hure. Aha, ich komme da nicht rauf. Oh nein! Nein! Fick mein Leben. Hä, nein. Nein, du bist nicht der Silvan. Welches ist der? Ah, der andere, der Dead irgendetwas, Alter. Aha. Aha, nein, was? Aha! Dumm. Also, hey, was läuft heute? Herzlich willkommen zu der allerersten Folge von Shellshock Live hier auf dem Kanal. Zusammen mit Silvan Kuscher, aka Sili HD und Bralock. Blarok, meine ich. Mit One Block. Mit dem One Block. Hey, Wo One Block. Ja, das kannst du am besten beantworten. Nein, sag ich. One Block. Ich weiß gar nicht. One Block. Das ist vor. Ich kann nicht schlaus. Das ist mir auch schon aufgefallen, vor allem da oben nicht. One Block ist tatsächlich lange nicht gekommen, weil ich go wandern bin und vorher noch LAP-Scheiß-Ding Ja, ich hab hatte. auch noch meine Teilprüfung. Ausreden, Ausreden. Deine Mom ist eine Ausrede, Alter. Hier sind wir gebildet. Jetzt sind wir, weißt du, gebildet. Jetzt können wir Toppi. Ah! Altes Durcheinander. Ich habe mich selber richtig hops genommen. Jetzt können wir gute YouTuber werden. Jetzt sind wir so gebildet. Ich sage jetzt, wie es ist. Ja, absolut. Und jetzt noch ganz kurzes Product Placement, wo ich kein Geld dafür bekomme. Trigam, Digga. Jedenfalls, Ich sollte kein Kaugummi fressen im Aufnahme. Silicio hat LAP gehabt, ich habe den ersten Teil von meinen LAPs gehabt. Und nachher ist Silicio gewandert, ich bin jetzt viel unterwegs gewesen. Hab Und? den Saisonabschluss gehabt von der Leichtathletik. Und wir sind eigentlich immer irgendwie unterwegs gewesen, wenn einer irgendetwas hat wollen machen. Ja, fick dich mit deinem Feuerwerk. Das Tier bekommt ein bisschen auf den Latz. Hab den Latz. Ja, Alter, jetzt musst du mal gönnen, jetzt musst du mal gönnen. Weißt Ja, jetzt habe ich geschissen. Ich gönn mir, Alter. Silicio musst einfach, Silicio musst einfach ein bisschen schaufeln. Ich geb dir jetzt gerade Schaufeln, Alter. Ja, und ich weiss noch nicht, ob wir das wirklich regelmäßig jetzt aufladen. Also kommt jetzt ganz darauf an, wenn ihr jetzt die erste Folge findet. Ja, bei mir werden eh mehr Views gedroppt als bei dir. Ey, geh mal weg, Alter. Ah, so schön. Gell, wer aufnimmt, killt man nicht, hallo. Okay. Was kommst du jetzt wieder um? Warte ab. Ganz zurück in die Sache. Hast du gern Messer? Du Hund. Wow, 160 Crit, du Hund. Boah, du Hund, Alter. Alter, wenn der andere noch getroffen hätte. Juhu! Get Guck mal down. dort ab, ich will den Zero treffen. Ja, so. Du, Silicio, Das wird meine Frage. schwierig. Hast du gern Messer? Aber in meinem Ass nur. Ja, der Schirm nicht so gut hin. Keine Rücksicht auf Verlust. Hast du gar nicht getroffen? Amol. Aha, was? Das andere wäre schon ein bisschen bitter gewesen, hätte ich nicht getroffen. Oh. Ey, ich habe so kein schlaues Zeugs. Was bist du eigentlich für das Level? Das habe ich gar nicht geschaut. Level 74, ja moin, was ist der andere Typ? 6, 64. Nein, ich habe zwei geschossen. Na, gut, das. Und mal appreciate, dass ich. Ja! Hallo, langet! Nö. Ja, wir haben eh gewonnen, Alter, wenn ihr nicht auf den anderen geht, Alter. Ah. Ich mir selber fett Schaden reinfetzen. Oh, ich mache ein bisschen Team Damage. Egal, es geht einfach nur darum, dass das Silizium wirklich schnell draußen ist. Ja, schön. Hallo. Von Da. wo hat der so viel? Verpiss schon. Jedes Mal, wenn die Runde anfängt, habe ich das Gefühl, irgendjemand joint auf Discord. Hä? Ah, ah! Es ist zuerst mal mich ab. Ich glaube, es gibt einen Grund, wieso ich da nicht. Adieu. Hauptsächlich sind irgendwie beide 20 Level höher als ich, Alter. Richtig lustig. Chantal, Ja. oh leise. Wir bräuchten jetzt jemanden wie der Gabriele, das ist ein bisschen Inkompetenz, die Siliza seine Stärke ausgleicht. Eine Gabriole. Was ist jetzt das, Alter? Portal Gun. Spielen wir seit neuestem Portals? Mhm. Schau, ich verschiesse. Oh ja, oh. Bist du Max? Ja moin, wie viel HP hast du noch? 34? Ja, ich lasse dich jetzt mal in Ruhe, tschüss. Oh, was ist Fireball? Ah, ich muss auf die rote schiessen. Boah, so ein Auf die blaue. So ein dummes Produkt. Bist du jetzt wirklich so blöd? Nur so. Oh. Holy shit, nur 40 Damage, wo ist das? Ich habe keine Ahnung, ob ich jetzt etwas treffe. Es kann sein, dass ich jetzt meine. Ja, okay, das ist jetzt eine sehr schlaue Idee, dass ich jetzt einfach schon jetzt so in die Hände schiessen, aber Du hast die Waffe noch nicht ganz verstanden, habe ich gerade gemerkt. Ja. Ich hatte jetzt das erste Mal gehabt. Wow! Oh, ey, das bin. Ui. Nein. Oh, du Glücklicher! Hast du gern Vögel? Ich tu gern. Ich würde sagen, es ist nicht so viel. Ui. Ah, der hat immer noch Rüstung, hä? Wir haben beide noch Rüstung, ihr habt beide keine Rüstung mehr, nur so. Du hast wieder Rüstung bekommen, das passt. Ja, und ich hol mir grad wieder. Oh, jetzt macht er auf den Camper, Alter, der Hund so. Ja, Alter, ich habe das Scheiß. Ich hab die vor mir, Alter. Das ist ein scheiß Short. Portal Trickshot, Alter. Oh. Was für Portal Trickshot? Ja, das geht, weißt du, wie viel XP? Wie bin ich auf das Level gekommen? Das ist scheiß Schwarz, das ist scheiß. Schwarzer Loch Trickshot, sorry, man. Ja, was ich noch? Hm? Ich habe wieder One Block. Deine Mutter hat schon gefragt. Der eine Schiss, Alter. Der war schon Flieg gewesen. Scheißegal. So wie dein Leben. Mit deiner Mom. Ja. Nein! Oh. Tschüss. Du hast noch vor mir. Nice. Einfach 200 Damage bekommen oder so. Nein. Ein bisschen mehr als 100. Passt schon. Ich weiss nicht, was das für eine Waffe ist. Ich schiesse einfach mal. Ich mach mal richtig ich würde sagen, den Tourist. Ja, du machst immer den Tourist mit deinen drei Kameras, Alter. Ich mach den Terrorist. Ja, komm jetzt. Ja, wow, es sind 24. Ui. Machst du schon, hast du den Trick schon gesehen? Trickshot, Alter. Als ich vorhin mit dem Mönski auf die Waffe geschossen habe, genau. Als ich vorhin mit der Waffe auf den Mönski geschossen habe. Dort hat er gesagt, ey, du mit deiner. Nein! Ich wollte gerade schiessen. Ja, jetzt trifft wieder nicht. Also, Top 10 Bra Moments, Alter. Deine Entstehung ist einer davon. Was macht eigentlich Shooting Star? Dü, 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 dü. Dü, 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 dü. Wo wir leere Glas durchgeht. Ja, wird's heute noch etwas, oder? Ich habe eingeloggt. Dein Maid ist genau offline. Nein, das ist so eine Gates-Waffe. Oder auf mich. Wow, das ist Shooting Star Aber gewesen. wow. Los! Alter, der andere Supporter ist nachher LGBTQ. Wow, der geht gerade. Kollege, Abstimmungen sind gewesen, eh für alle. Ey, ich habe das erste Mal wieder mal Schaden gemacht. 30. Bei eh für alle. Ja, dort habe ich auch Schaden gemacht. Oh Mann. Ist jetzt angenommen worden, oder? Ja. Ist angenommen worden. Du, was ist jetzt, Alter, was für Hey, hallo! Das ist Twitch Bitch gsi, Alter. Warum bin ich jetzt? Oh mein Gott. Maschallah, ich habe länger überlebt, dass du die Hure Pfeife. Ja, dafür triffst du es nicht, du Pfeife. Also einmal mich nicht. Habe ich nicht getroffen. Ich habe 90 Schaden gemacht. Ja, ich gebe dir jetzt 90 Schaden. Ja gut, jetzt bin ich eh fertig. Mit der besten Waffe, die es jemals gibt. Ja, hat's gibt's, Alter. McDonald's Gutschein, oder? Der wieder eine Waffe, die du nicht kannst verfehlen. Ja, anders kann ich das Initial nicht gewinnen. Ja, eben nicht. Oh, ich habe das Messer aufgelevelt, Alter. Jetzt passt es auch in die dicken Arsch, Alter. Das war's mit der heutigen Folge von Shellshock Live. Und der Dachschaden ist absolut reingejoint, Alter. Aber wenn wir gegen den spielen, sehen wir in der nächsten Folge. Let's go. Ich meine, ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss.